Ich starte jetzt ein großes Turnier. Ein Turnier? Du kommst genau richtig. Machst du auch mit, Kollege Hayakawa? Wovon faselst du denn bitte? Der hat mit Kugeln auf Himeno geschossen. Dafür muss Rache an seinen Kugeln genommen werden. Deshalb veranstalten wir einen Wettbewerb. Wir treten dem Wichser abwechselnd in seine mickrigen Klöten. Und wer ihn bis zum Eintreffen der Polizei am lautesten zum Heulen bringt, gewinnt. Sag mal, hast du den Arsch offen? Was kriege ich, wenn ich gewinne? Dem Sieger winkt eine saftige Portion Rührei, würde ich sagen. Oh.